Hallo meine Friends, hier kommen wir jetzt zu einem neuen Video. Boss 78. Heute geht es um einen Wassercheck und Wassercheck Spezial 5.4. Ich wünsche euch viel Spaß bei diesem Video. Den Link hinten in der Videobeschreibung drin und ja, da werden wir jetzt reden. Viel Spaß. So, auch wenn das WLAN nicht so ganz gut funktioniert, werden wir auch Lieder und Songs verwenden. Halt anders als normal, aber gut. Kann ich auch nichts ändern, ne? Gut. 2 Minuten 32, unser Band-Geld, das werden wir laufen lassen. Euer Dingens und ja, viel Spaß beim Anschauen. Gut. Wunderbar. Läuft heute. Ja, kann ich auch nichts machen, ne? Ihr kennt alles, auch wenn ich es bearbeitet habe, ne? 14 Aufrufe am 17.11. dieses Jahres hochgeladen, das werden wir auch laufen lassen, euer Dingensen. Ja, viel Spaß, gut. So, ich hoffe mal nicht, dass sich das Ganze mit den 20 Watt übersteuert anhört, ne? Ja. Repariert für dir alles, Boden, Tische, alles, Füße. Ich zoome das mal kurz das hier ran, ne? Was am Video Vibran, 20 Watt im Kanal, Business kann man das auf dem Auge und auf der Kamera sehen, hier vibriert alles, ne? Safe, Alter, so muss laufen auf jeden Fall, sehr gut. Das ist schön. Das auch mal wieder sauber machen und der Fokus mag halt auch nicht so wie er will, ne? Kann man laufen lassen. Geiles Bild, da kann man sich nicht beschweren, ne? Den 16.09, ne? Das ist der Urlaub noch. Die Vlogs finden Sie auch in meiner Videobeschreibung oder in der Playlist namens Urlaub drin. Das lasse ich euch in der Videobeschreibung drin, ne? Naja, wem es halt gefällt, ne? Das ist ja noch das Urlaubsbild, ne? Die Vlogs finden Sie entweder in der Videobeschreibung drin oder in meine Playlisten drin. Den Link lasse ich euch in der Videobeschreibung drin. Gut. So, dann kommen wir jetzt zum nächsten Lied. Ich habe ja heute auch noch was zu tun. Ja. Ja. 2 Minuten 17, und zwar Nina Subi-immer. Wir werden das auch verwenden und laufen lassen. Euer Ding. Ja, viel Spaß. Gut. So, läuft. Boah, das hört sich ganz gut an. Ja, kann ich auch nichts ändern. 6 Aufrufe am 17.11. dieses Jahres hochgeladen. Das haben wir auch laufen lassen. Viel Spaß. Gut. Geht ab, ey. Na gut, der Extreme 2 wird ja 1 Jahr alt und der Charmstreit 2 Jahre. Der ist schon ein bisschen älter, aber gut. Funktioniert immer noch ganz gut. Das sieht man mal, wie der Vibran vor und zurückspielt, weil der zwar Mittel- und Tieftöne hat. Deswegen hört sich der Klang auch verteilt an, ne? So muss laufen, ne? Schauen wir mal kurz. Ganz egal. Eigen abonnieren. Es ist jetzt für immer. Heute bleiben was dann lieber Vibran, 20 Watt im Kanal, im Business kann man das auf dem Auge und auf der Kamera sehen, ne? Safe, ne? Okay, gut. Oh, der Tiefbass. Geht ab, ey. Safe. Gut. Ganz egal. Ich weiß, ne? Auch ein Urlaubsbild. Naja, wenn es halt gefällt, ne? Habe ich noch ein bisschen Zeit gehabt, im Urlaub das noch ein bisschen von den Liedern her aufzunehmen, ne? Ja. Okay. 2 Minuten 37 und zwar Band-Gangster, das mal auch öffnen. Euer Ding und ja, viel Spaß. Safe. Ja, 4:3, ne? Na klar, warum denn nicht, ne? Aber sieht doch gar nicht mal so schlecht aus, ne? Ja.
15 Aufrufe am 17.11. dieses Jahres hochgeladen, das wir auch laufen lassen. Neuerdings, ja, viel Spaß. Solange sich das nicht übersteuert anhört bei 20 Watt, solange der Bass am Beat bei Vibran 20 Watt im Kanal, im Business und auf dem Augen und auf der Kamera vor uns zurück schwingt, haben wir den auf jeden Fall nicht gut. Oh, Jason Bill, das ist geil. Sonst hört sich das wieder übersteuert in der Audioaufnahme an, das muss doch nicht sein, ne? Da geht nicht viel mehr, da geht mehr. Zeitung für Stress, das macht doch der Chef, ne? Zeitung gesetzt, schau dein Träne für einen Chef wie ich. Ha, Dislike, ich darf ja keine Namen erwähnen, du mich liebst. Und ist auch schon wieder Gangster. Ja, Fokus, mag heute nicht. Kacke. Na gut. Jetzt. 20 Watt bei... Nee. Was haben wir bei Vibran 20 Watt vor und zurück? Kann man das auf dem Auge und auf der Kamera sehen, ne? Wie der Vibran ordentlich vor und zurück geht, ne? Safe. Sorry. So macht doch mein Chef hier. Gut. Weil wegen der neuen Gesetzesvorgabe darfst du ja leider keine Namen mehr auf YouTube nennen. Dann kann derjenige dein Video sperren. Da habe ich keinen Bock drauf. Komm, Jalla. Und ich sage schön mit was ist ab? Muss 870 liken und abonnieren für neue Videos. Danke für das Abonnent. Und schaff ihr. Gutes Design, kann man sich nicht beschweren. Naja, mir gefällt es auf jeden Fall. Besser als die Musik, die keinen Bass anbietet und keine Dynamik hat. Das hört sich doch voll scheiße an, ne? Echt wahr, ne? Okay. Das hatten wir. 2 Minuten 42 und zwar Nina Subi Ausland. Das sollen wir auch öffnen, neuerdings. Ja, viel Spaß, gut. Safe. Ja. Ja, das wurde noch nicht erkannt, aber kann ja noch werden, ne? Ja. 3 Aufrufe am 17.11. Ja. 3 Aufrufe am 17.11. dieses Jahres hochgeladen, das werden wir auch laufen lassen. Gut. Safe. Gut, dass meine Maus wieder funktioniert, ne? Ohne die geht gar nichts. Da mitten. Hört sich gar nicht mal schlecht an. Ich vergieße keine Träne, die ganze Zeit. Ah. Jetzt war den Kopf frei, dann muss man eine Auszeit. Wenn ihr es jetzt original hochgeladen hättet, hätte ich jetzt auf den Deckel bekommen. Ah, sehr gut. Wasserbeamer Vibran 20 Watt in Kanal. Im Business kann man das auf dem Auge und auf der Kamera sehen, wie der Vibran vor und zurück geht, ne? Mit seinen Mittel- und Tieftönern. Geil. Vibriert tut dir alles, ne? Boden, Füße, Möbel, alles. Nachbarfreundlich ist das Ganze auch noch, ne? Alles, was ich brauche, ich vergesse keine die Zeit vergeht im Flug. Ich überwinde meine Ruhe. Ich komme fahrlos und den Kopf frei. Ganz egal wo und naja. Diese Nächte werden lang. Es ist nur mein Platz. Es fühlt sich an wie ein Traum. Komm schon, Jalla, da müsst spul mal wegen vorn, sonst geht es wieder zu lange. Sonst geht das Video mal wieder zu lang und das muss ja auch nicht sein. Ne? Ich habe noch was anderes zu tun heute. Ne? Okay, geht doch schnell heute wieder. Ne? Ja,
Ja. 2 Minuten 22 und zwar Nina Subi-Olympiade, oder? Ja. 2 Minuten 22, Nina Subi-Olympiade. Das werden wir auch laufen lassen, euer Ding. Ja, viel Spaß beim Anschauen. Gut, safe. Olympiade. So habe ich das genannt, weil mir gerade kein Wort eingefallen ist, ne? Okay, 17 Aufrufe am 17.11. dieses Jahres hochgeladen. Viel Spaß beim Anschauen. Gut. Ich laber mal wieder zu viel, ne? Aber mir geht's gut. Wenn es euch gut geht, geht's mir gut, ne? Und die Aufrufe, lasst mir gerne ein Abo oder Aufruf in der Dingens da, das täte mich freuen, gut. Es wird auch bei diesem Video auch keine Platzierungen oder hier Plätze geben. Ich mache einfach Schluss, wann ich Schluss mache, ne? Hat die letzten Videos auch geklappt, ne? Waren nicht so lang, nicht so ewig lang und nicht so kurz. So muss es laufen, ne? Lichterkette ist sowieso geil. Geile Lichterkette. Danke an meine Ex-Freundin. Danke. I love Ex-Freundin. Ole, ole, der Erdboss ist der geilste Boss hier. Der Erdboss aus, so sieht der Erdboss aus. Also Sebastian Miet bei Vibrant 20 Watt mit 2 Mittel- und Tieftönen und hört sich das auf dem Auge und auf der Kamera ziemlich gut an. Ne? Das sieht man mal, wie der Vibrant vor und zurück mit der Dynamik vor und zurück schwingt auf jeden Fall. Ich bin wieder ein Fieber. Ja, läuft. Der Tieftöner geht auch ganz geil. Ne? Ich will das Meer hier, ich will das Meer hier. Auch mal wieder in 16:9 skaliert, ne? Sieht geil aus, das Meer. Ja, das Meer war dieses Jahr gut, ne? Da kann man sich nicht beschweren, aber wegen der blöden Pandemie sage ich jetzt nicht. Ist alles halt immer blöder geworden, ne? Ist halt so, kann man nichts machen, ne? Gut. Ja, die Zeit, also Display mit 2K mit der Zeit ist auch immer wieder ziemlich gut, wie ich es hier auf der Anzeige sehe. Die Minuten sind auch wieder gut. In 2K, ne? Ja. Okay. Das sind jetzt wieder Videos, so wollen wir nicht. Oder? Nee, das ist auch nicht. Das ist wahrscheinlich wieder doppelt. Ja. Okay. Was nehmen wir denn? Fangen wir hier an, das ist geil. Und zwar 3 Minuten 47 und zwar Leben im Pultkin Nightgang 2020. Das ist jetzt nicht das Original, aber das geremixte. Das Originale finden Sie auch in der Video oder in der Informationskarte oder in der Playlist dann bei Lieder und Songs. Den Link lasse ich euch in der Videobeschreibung drin. Lasst mir es wissen, ne? Okay. Werden wir laufen lassen, euer Ding. Ja, viel Spaß. Ja. Ja, das muss ich mal immer wieder zurückspulen, ne? Beim Handy Schluss machen, ne? Ja. Ja, toll, das habe ich ja damals in 4:3 skaliert, weil ich gedacht habe, das sieht geil aus, aber auf dem Laptop, ne? Ja, da bin ich wieder. Leute können auch nicht warten, wenn ich mit dem Video mal zu Ende bin, ne? Habe ich euch schon gesagt, ist die... Ja, gut. Egal. Nervt, ey. Erstmal mitten in Video anrufen muss, wenn ich gerade ein Video machen muss. Hey, können Sie denn um 4 Uhr kommen? Wenn ich sage, ich komme dann komme ich. Jetzt habe ich keine Zeit, ich mache jetzt ein Video. Und da will ich nicht unterbrochen werden. Das ist unverschämt erstmal, ne? Wenn ich hier ein Video mache oder eine Live-Präsentation für den Kanal und so, dass man mich da anruft, ne? 27 Aufrufe am 25.03. dieses Jahres hochgeladen, das wir auch laufen lassen, euer Dingen. Ja, viel Spaß beim Anschauen, gut. Ne? Nicht erkannt, gut. Die rufen immer ein Video an, das nervt, ne? Gut. In 4:3 ist dann nicht das Original, aber das geremixte. Das Original finden Sie auch in der Videobeschreibung, ne?
So, Rock'n'Roll. Sollen wir das mal kurz jetzt hier ran? Was am Beat bei Vibran 20 Watt im Kanal, im Business kann man das noch aufbauen. Was am Beat bei Vibran 20 Watt im Kanal, im Business kann man das. Das kann man sehen, wie der Vibran ordentlich von zurückgeht. Also, was am Lieber Vibran 20 Watt in. Ja, egal. Was was gehen hier? Ja. Geile Farbe, ey. Naja. Ja, solange der Bass am Beat bei 20 Watt im Kanal ein bisschen auf dem. Na, warum? Warten Sie mal kurz, immer mal kurz. Sorry für die weitere Unterbrechung, ich muss ja mal kurz was trinken, ne? Weil ich kriege immer so einen trockenen Mund, ey, und das nervt mich auch total, dass die Leute, wenn ich gerade keine Zeit habe, wenn ich hier gerade ein Video mache oder Live-Präsentation, dass sie immer mitten im Video anrufen. Ja, hast du Zeit, können Sie dies und dies machen? Leute, ich habe gerade nichts zu tun. Wenn ich Zeit habe, dann ruhe ich mich dann noch, ne? Aber Hauptsache in Videostören, aber solange der Bass am Beat bei 20 Watt in Auge und auf den Kamera sehen kann, wie der Vibran vor und zurück schwingt, dann haut's den gut. Ja. Okay, 3 Minuten 44 und zwar Jason Boyes-Fire, das werden wir auch laufen lassen, euer Ding unten. Ja, viel Spaß. Safe. Auch mal wieder hier ein 4:3 skalierten, ne? Ja. 28 Aufrufe am 25.03. dieses Jahres hochgeladen, ne? Wurde noch nicht erkannt. Gut. Solange sich das nicht übersteuert anhört, ist gut, ne? Ja, komm, Balken. Das WLAN hat gestern auch jetzt. Hört sich schon mal gut an, ne? Jetzt holen wir mal kurz das hier ran, ne? Wasser am Beat bei 20 Watt mit so einem mittleren Tiefton, dann kann man das auf dem Auge und auf der Kamera sehen, wie der Vibran vor und zurück geht. Ne? So muss es laufen auf jeden Fall. Ne? Wasser am Beat bei Vibran 20 Watt mit dem Kanal. Nein, ich lasse es jetzt, das bringt überhaupt nichts. Gut, kann man sehen. Läuft doch ganz gut, ne? Trotz Pandemie, trotz Corona. So. Ich sage schon mal fortsätzlich Tschüss, euer Boss 870, ein Bastardcheck. Naja, egal, gehen wir jetzt mal raus.
So, nee, bin ich blöd? Nee, doch. Oh. Okay, ich sag schon mal vorsätzlich, ciao, euer Erdboss 870 am Bassancheck Spezial 5.4. Wenn euch das Video gefallen hat, liked oder abonniert meinen Kanal und jetzt kommen noch ein paar, ja, Mann ey, warum kann ich mich jetzt nicht mehr konzentrieren? Das nervt auch schon wieder, ne? Also gut, ich sage schon mal fortsätzlich tschüss, euer Erdboss 870 am Bassancheck Spezial 5.4. Wenn euch das Video gefallen hat, gebt mir gerne einen Daumen nach oben, dann weiß ich, dass euch das Video gefallen hat. Und ja, dann kommen jetzt noch ein paar Lieder dran, bevor ich dann jetzt Schluss mache auf jeden Fall. Na gut, so. Was könnten wir noch als Abschluss von den beiden Dingern noch nehmen, ne? Ja, 2 Minuten 25 und zwar Nina Subi-Star, das immer auch verwenden, neue Dinge. Ja, viel Spaß. Safe. 12 Aufrufe am 13.04. dieses Jahres hochgeladen, wurde auch schon mal erkannt, ne? Total schön geil. Ja, kann ich auch nichts machen, ne? Also Bassan Viva Vibran, 20 Watt im Kanal, ein bisschen kann man das aufbauen und auf der Kamera sieht wieder Vibran ordentlich von zurückspielen, ne? Bassan Viva Vibran, 20 Watt in egal, kann man sehen, gut. Ich bin ein Real auch in 4:3. Oh, lass es doch einfach. Draußen wird es dunkel und der Erdboss bleibt hier. Naja, wenn es halt gefällt, dann auf jeden Fall. Na gut. So, das letzte Lied für heute und zwar, ja, 2 Minuten 42 und zwar Nina Subi-Strich verstehen, das werden wir auch verwenden und öffnen euer Dingensen. Ja, viel Spaß beim Anschauen. Gut, safe. 36 Aufrufe am 13.04. dieses Jahres hochgeladen, ja. Ja, wenn es läuft, dann läuft's, ne? Gut. Sehr gut. Jetzt hören wir mal kurz das hier an. Bassan Viva Vibran, 20 Watt vor und zurück, kann man das auf dem Auge und auf der Kamera sehen, wie der Vibran ordentlich vor und zurück geht. So muss es den Kanal ein bisschen laufen auf jeden Fall. Oh ja, aber es läuft dann. Safe. Sehr gut. Boah. Das ist das letzte Bild, das sieht immer noch geil aus, in 16:9, so muss es laufen auf jeden Fall. Erdboss 870, liken und abonnieren. Ja. So.
Ciao. Ciao, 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 ciao. Liken und abonnieren, gut.